Okay, Leit. Do Lampen, ja, die kriegt mer nit. Die kann mer vergessen. Oder wart emal. Bin ich grad dicht? Das is am Holz dran. Ja, do war nix schön. Ein Beschiss. Alter, jetzt muss ich do e bissel tricksen. Ja. Ich mein, war der verkehrte Trick, schön, jetzt kemmer's. Mit der Schlang do unten. Mein Lamperl, komm ich das um. Nicht das. Ich bin zufrieden. Scheiße. Noch zwo Stockwerke. Ja, Lampen war dumm, aber genau verkehrt rum. Ja, gut. Ich glaub, da muss ich persönlich aufschauen. Mal wird das nix. Der Vogelnest. Metalllampen, gell? Ja, Mann. Jetzt muss ich grad noch. Woher? Ja, das passt. Und nicht nur rum. Ja, Mann, kann ich umspringen, hä? Wahrscheinlich. Weil geht tödlich aus. Und sie lauern auf mich. Scheiße. Pass auf, das Lamperl sitzt. Und das noch. Was ich dann da? Will ich den Zaun haben? Tatsächlich. Und a Lamperl oben drauf. Da mein ich, hammer's. Weiters. Den Rest könne mer selber zusammenbasteln. Ab in die Fluten. Und dann hammer da, was hammer da Schönes? Da geht aber nicht hin. So, sie brennen. Die brennen vor Leidenschaft. Und dann kann ich jetzt, pass auf, deaktivieren. Komm on, geh weg da. Nicht dort. Weiters, mein Schiff steht. Der Hafen ist vollendet. Ja, zumindest das Schiff. Der Hafen noch nicht ganz. Pass auf, das Holz, das hab ich natürlich nicht dabei. Weiß ich nicht, was sagst du dazu? Schaut gut aus. Eigentlich schaut's beschissen aus, gell? Oder du, wart einmal. Ja, hammer den? Hammer schon, gell, aber nicht dabei. Scheiße. Das heißt, nochmal zurück ins Lager. Oh, das regnet eh. Oder wart einmal. Bevor ich zurückgeh. Dann brauch ich noch meine Ziegel. Ja, und Dreck brauch ich auch. Der Dreck ist gefordert. Brauchen wir zum Planieren. Pass auf, nagelt's zu. Und ich wollt ja noch drum beim Schloss was ausbessern gehen. Das mit dem Burggraben. Ja, ja, eine vertrottelte Krabbe. Die hat mir grad noch gefehlt. Ja, ja, und wo eine ist, ist die zweite nicht weit. Nicht, da die zweite. Und da bauen wir jetzt. Da ein bisschen rum, gell? Simme hammer da. Dann tät ich mal sagen, hammer bis da her. Nein. Und dann zieh ich das. Das ist die Frage, wie weit zieh ich das um? Moment, ausmessen. Ich möcht nämlich ungefähr, ja, da irgendwo die Kneipe hinbauen. Ja, die Kneipe soll irgendwo da herkommen, gell? Ungefähr. Ja, zieh mal die Summe. Die Frage, wie weit? Bitte her. Jetzt brauch ich aber, ja, das Holz. Ja, so, was is denn do los? Jetzt mann, i verlange bald Eintritt. Wobei, das Holz könnt ma wegtun, gell? Hab i den dabei? Schon, oder? Der Stonefloor. Herr Doktor Stonefloor, dein Einsatz ist gefragt. Net, dass die ganze Sach zu abstrakt wird. Ja, du schleichst emol do. Das ganze Gesindel brauch i do net. Ja, Schweine brauch i eh net. Zumindest net auf der Baustell. Ja, Schwein, du übertreibst es aber, ha? Ich glaub, die möchten mich beeindrucken. Natürlich, schön, um 1. Ja, ja, jetzt is der ganze Ticker schon do. Okay, Freunde. Ein Block fehlt mir noch. Und da bräucht ich, ja, da brauch ich den Abschluss. Einen Abschluss, hat er gesagt. Ja, du Rindviech. Ja, den Sand kann ich lassen, oder? Normalerweise. Ja, ja, lass das. Ja, wird ein bissel ungleich ausschauen, gell? Ein Gitter hab ich auch noch dabei.